Danke für die tolle und unbeschwerte Kindheit, wenn wir den ganzen Tag Fussball oder mit den Pappen spielen dürfen. Ich liebe dich mehr als alles andere auf der Welt und ich freue mich auf alles, was noch vor uns liegt. Ich liebe dich für die ganzen Herzen und meine Liebe zu dir wird jeden Tag stärker. Vielen Dank.